Warum von 1000 Vätern? Just eben diesen Vater mir. Und ihm just diesen Sohn von 1000 besseren Söhnen. Es ist mein einziger Sohn. Der Verwesung lieber als der Freiheit. Mir graut vor dem Gedanken, einsam und allein auf einem Thron allein zu sein. Ich bin allein. Nein, Sie sind's gewesen. Ich will Sie kindlich, will Sie feurig lieben. Nur hassen Sie mich nicht mehr. Ich heiße der mächtigste Mann in der getauften Welt. Die Sonne geht in meinem Staat nicht unter. Das alles ist mein Eigen. Sie, Elisabeth, Sie sind die Stelle, wo ich sterblich bin. Wie sehr beklage ich Ihre Majestät? Beklagen? Das Mitleid einer Buhlerin! Dieser stille und feierliche Kummerprinz hat Eure Majestät schon so manch schlaflose Nacht gekostet. So manche Träne Ihrer Mutter. Mutter? Oh Himmel, gib, dass ich es dem vergesse, der Sie zu meiner Mutter machte. Ich liebe meine Mutter. Oh mein Gott. Lass mich zwei Worte. Lass mich mit meiner Mutter sprechen. Ich ermorde Sie, wenn Sie ihn hören. Nein! Großmütige Königin, erbarmen Sie sich meiner. Lassen Sie, um Gottes Willen, lassen Sie mich nicht aufgeopfert werden. Aufgeopfert? Oh Gott, ich bin des Todes! Nein, den Brief behalte ich. Carlos! Dem Monarchen mag es wohl bekannt sein, wie viel leichter die Sache sei, Monarchen fortzupflanzen als Monarchien. Und wie viel schneller man die Welt mit Königen versorge als Könige mit einer Welt. Ich habe niemanden. Niemand auf dieser großen, weiten Erde, niemand. Soweit das Zepter meines Vaters reicht. Ich brauche Liebe. Der Knabe Carlos fängt an, mir fürchterlich zu werden. Sein Blut ist heiß. Warum sein Blut so kalt? Sei wachsam. Ich bin's. Solange ein Herz an diesem Panzer schlägt, mag mein König ruhig schlafen.